Also wenn ich hier so vor meiner Flasche sitze, da sage ich mir immer, also es hat ja sowieso alles gar keinen Schreck, das ist ja alles Quatsch. Ob das nun Cognac ist oder Rumsendorfer Porn oder Bier, mir ist das alles also ganz egal. Die Hauptsache es schmeckt und schmecken tut es so besonders und wenn es auch mal nicht schmecken würde, dann würde es dann trotzdem das Zeug gesoffen werden. Also runter schmeckt es besser wie rauf. Jetzt schmecken wir noch eine Zigarre an. Wo sind denn die Streichhälzer? Die Pauline hat wieder die Streichhälzer verlegt, da liegen ja die Streichhälzer. Dann werden wir uns mal eine Zigarre ins Gesicht stellen und dann werden wir uns sowieso als Quatsch. Eine gute Havanna ist das. Die scheint noch nicht richtig zu brennen oder die sind gefehrte Seite. Oh, das ist eine bessere Sorte ist das. Aber mir ist ja schon alles ganz egal. Wir sterben lieber heute als morgen. Ich hab den ganzen Kopf voll Sorgen. Ob kein Vater und keine Mutter. Ob droht nicht mal die Nöchte Butter. Wenn ich nicht bald den aste erst, dann ist mir's lieber, wenn ich sterb. Dann müssen wir alle mal. Mir ist von alles ganz egal. Ach, was soll ich weiter? Selbst Steuern soll ich noch berappen. Sie wollen das letzte mir wegschnappen. Ich zahle nicht, ich kann's beteuern. Ich hab ne Wut auf alles Steuern. Ich soll bezahlen mit Barschecken. Sie können mich alle nicht entdecken. Ich bin auf Reisen allemal. Mir ist von alles ganz egal. Also, das soll ich mal so sein. Feuer soff ich wie ein Stier. Helles, dunkles Lagerbier. Ich soff mit Freunden im Verein. Jetzt sitze ich vor mein Gelagerlein. Ich sitze da mit offenem Maul. Und bin zum Sauchen schon zu faul. Die Nase verroppt, das Bier wird schaul. Mir ist von alles ganz egal. Ich liebste manches Mägdelein. Doch musste stets ne Hübsche sein. Jetzt bin ich verheirat, welch Malheur. Meine Olle gefällt mir gar nicht mehr. Hat Bene Wien drösten Gaul. Einen halben Zahn bloß noch im Maul. Und doch der Nase in Muttermahl. Ah, mir ist von alles ganz egal. Am Rundfunk spreche ich seit Jahren schon. Ich sang viel Platten für Homophon. Im Theater spiele ich alle Tage. Auch auf dem Varieté ist es ne Plage. Jetzt soll ich noch zum Tonfilm gehen. Dann könnt ihr mich auf der Leinwand sehen. Der Haupttor ist es witzig kalt. Und das mal ist ganz egal. Und das mal ist alles, waure ich? Zumal. Zumal. J Baptist.